Liria! Ich dachte, ich würde dich nie wiedersehen. Unschau geht es sehr gut. Er ist an einem sicheren Ort. Das war er, jedenfalls. Du hast nicht mehr alle Tasten im Schrank, weißt du das? Ach, das ist nur ein Krümel in meinem Auge. Was passiert da jetzt? Ist es möglich, dass so etwas möglich ist? Keine Sorge, es wird alles gut werden. Keine Sorge, es wird alles gut werden. Was passiert jetzt mit dir? Etwas Unglaubliches. Schaut euch sein Horn an. Habt ihr schon mal ein Einhorn mit einem Gründer? goldenen Horn gesehen? Nein, noch nie. Sie sagt, sein Name ist Onschau. So wurde es vorhergesagt. Wind und Wasser, goldenes Horn. Mit Onschau wird neue Hoffnung geboren. Jetzt wissen wir, was das heißt. Wauw! Wauw! Er ist ja sowas von süß. Ehrlich, das macht alles jeder kleine ... Seine eigene Oase, Wahnsinn. Das war's für heute. Da ist ja mein Ticket. Ono trug die Krone mit den vier Ringen. Und es gab nichts Vergleichbares. Das war's für heute. Zentopia Oh, ich blieb so gern für immer hier Doch schon ist der Traum vorbei Noch immer raubst du mir den Atem Und ein Feuer brennt in mir Oh, im Himmel könnt's nicht schöner sein als hier Noch immer raubst du mir den Atem Und ein Feuer brennt in mir Oh, im Himmel könnt's nicht schöner sein als hier Selbst im Himmel könnt's nicht schöner sein als hier Und ich schlage mit den Flügeln wie ein echtes Elfenkind Über deine bunten Wälder schwebe ich durch deinen Wind Und zu Hause versteht niemand, was mit mir durch dich geschieht Denn ein Wunder wie Zentopia glaubt man nur, wenn man es sieht Noch immer raubst du mir den Atem Und ein Feuer brennt in mir Oh, im Himmel könnt's nicht schöner sein als hier Noch immer raubst du mir den Atem Und ein Feuer brennt in mir Oh, im Himmel könnt's nicht schöner sein als hier Selbst im Himmel könnt's nicht schöner sein als hier Oh, im Himmel könnt's nicht schöner sein als hier Da, da ist ja mein Ticket. Ono trug die Krone mit den vier Ringen. Und es gab nichts Vergleichbares. Da ist ja mein Ticket. Ah! Und Schau sagt, dass er der Sohn von Ono ist und dass er hier ein Stück von Onos Krone sucht. Dass er ihm ewig dankbar wäre und nicht Nein sagen würde, wenn das Steineinhorn ihm den Ring gäbe. Wow! Sie sagt, dass sie all unsere Wünsche gehört hat. Aber offenbar ist die Sternenlegende doch nicht wahr. Die Wünsche gehen nicht in Erfüllung? Der Ring! Ich werde verrückt! Wow! Aber wie sollen wir den da nur rauskriegen? Wow! Aber es ist schon so lange her, dass Ono verschwunden ist. Dass auch sein Spiegelbild verblasst. Und nun ist es sehr, sehr einsam. Du hast recht, Onschao. Ihr vermisst ihn beide. Das war Onos Feder. Und das ist Onos Sohn, Onschao. Er will, dass du sie hast. Danke schön. Er will, dass du die Feder behältst. Ono ist doch dein Vater. Aber er dankt dir. Dein guter Wille hat ihn sehr beeindruckt. Ein Ohr, Tränen heilen alle Wunden. Nur ein paar Sekunden und alles vorbei. Sie kannten Ono. Sie sagen, er war das tapferste Einhorn, das Sintopia jemals gesehen hat. Und alles könnte so einfach sein. Scheint alles zerstört und für immer verloren. Vertrau auf den Zauber, schau immer nach vorn. Denn bricht dir auf vor Kummer fast das Herz. Ein Ohr, Tränen lindern deinen Schmerz. Ja, Ein Ohr, Tränen lindern deinen Schmerz. Ein Ohr, Tränen. Ein Ohr, Tränen. Ich dachte, ich würde dich nie wiedersehen. Unschau geht es sehr gut. Er ist an einem sicheren Ort. Das war er, jedenfalls. Du hast nicht mehr alle Tassen im Schrank, weißt du das? Ach, das ist nur ein Krümel in meinem Auge. Was passiert da jetzt? Ist es möglich, dass so etwas möglich ist? Oh, Lü... Beim ersten Blick schon wusste ich, dass nun alles anders wird. Zentopia, du bist mein Glück und doch bin ich so verwirrt. Denn du bist ein Traum aus purem Gold. Ich fühle mich so stark und frei. Oh, ich blieb so gern für immer hier. Doch schon ist der Traum vorbei. Noch immer raubst du mir den Atom und dein Feuer brennt in mir. Oh, im Himmel könnt's nicht schöner sein als hier. Noch immer raubst du mir den Atom und dein Feuer brennt in mir. Oh, im Himmel könnt's nicht schöner sein als hier. Selbst im Himmel könnt's nicht schöner sein als hier. Und ich schlage mit den Flügeln wie ein echtes Elfenkind Er überreichte je einen Ring an das Steineinhorn, das Sterneinhorn und das Kristalleinhorn. Beim ersten Blick schon wusste ich, dass nun alles anders wird. Zentopia, du bist mein Glück und doch bin ich so verwirrt. Denn du bist ein Traum aus purem Gold. Ich fühle mich so stark und frei. Oh, ich blieb so gern für immer hier. Doch schon ist der Traum vorbei. Noch immer raubst du mir den Atom und dein Feuer brennt in mir. Oh, im Himmel könnt's nicht schöner sein als hier. Noch immer raubst du mir den Atom Dankeschön. Und dein Feuer brennt in mir. Oh, im Himmel könnt's nicht schöner sein als hier. Selbst im Himmel könnt's nicht schöner sein als hier. Ich bin eine Freundin des weißen Einhorns Lyria. Sie bekommt gerade ein Fohlen. Wartet draußen? Das ist sie. Ja, das ist das Erdeinhorn. Das ist das Windeinhorn. Mir! Das ist das Windeinhorn. Na komm, mein Hübscher. Das ist Marina. Das ist das Windeinhorn. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Was passiert jetzt mit dir? Etwas Unglaubliches Schaut euch sein Horn an Habt ihr schon mal ein Einhorn mit einem goldenen Horn gesehen? Nein, noch nie Sie sagt, sein Name ist Onschao So wurde es vorhergesagt Wind und Wasser, goldenes Horn Mit Onschao wird neue Hoffnung geboren Jetzt wissen wir, was das heißt John von Sieg Vielen Dank.